Heilige Messe und Segnung der Pallien für die neuen Metropolitan-Erzbischöfe am Hochfest der heiligen Apostel Petrus und Paulus. Homilie von Papst Franziskus aus dem Petersdom vom Dienstag, den 29. Juni 2021. Zwei große Apostel des Evangeliums und zwei tragende Säulen der Kirche. Petrus und Paulus. Heute begehen wir ihr feierliches Gedenken. Schauen wir uns diese beiden Glaubenszeugen näher an. Im Mittelpunkt ihrer Geschichte steht nicht ihre Tüchtigkeit, sondern im Mittelpunkt steht die Begegnung mit Christus, die ihr Leben verändert hat. Sie machten die Erfahrung einer Liebe, die sie heilte und befreite, und dadurch wurden sie zu Aposteln und Dienern der Befreiung für andere. Petrus und Paulus sind nur deshalb frei, weil sie zuvor befreit wurden. Bleiben wir ein wenig bei diesem zentralen Punkt. Petrus, der Fischer aus Galiläa, wurde vor allem von dem Gefühl der Unzulänglichkeit und der Bitterkeit des Versagens befreit. Und das geschah dank der bedingungslosen Liebe Jesu. Obwohl er ein erfahrener Fischer war, erlebte er mehrmals mitten in der Nacht den bitteren Geschmack der Niederlage, weil er nichts gefangen hatte. Vergleiche Lukas 5,5 oder Johannes 21,5. Und angesichts der leeren Netze war er versucht aufzugeben. Obwohl er stark und ungestüm war, wurde er oft von Angst ergriffen. Vergleiche Matthäus 14,30. Obwohl er ein leidenschaftlicher Jünger des Herrn war, folgte er weiter der Logik der Welt, ohne die Bedeutung des Kreuzes Christi zu verstehen und anzunehmen. Vergleiche Matthäus 16,22. Obwohl er sagte, er sei bereit, sein Leben für den Herrn hinzugeben, genügte schon die Verdächtigung, er gehöre zu Jesus, dass er Angst bekam und schließlich den Meister verleugnete. Vergleiche Markus 14, 66-72. Doch Jesus liebte ihn auch ohne Gegenleistung und er baute auf ihn. Er ermutigte ihn, nicht aufzugeben, seine Netze erneut ins Meer zu werfen, auf dem Wasser zu gehen, mutig auf seine Schwachheit zu schauen, ihm auf dem Kreuzweg zu folgen, sein Leben für seine Brüder und Schwestern zu geben, seine Schafe zu weiden. Auf diese Weise befreite er ihn von der Angst, von Berechnungen, die allein auf menschlichen Sicherheiten beruhen, von weltlichen Sorgen und gab ihm sowohl den Mut, alles zu riskieren, als auch die Freude darüber, sich als Menschenfischer zu empfinden. Er berief gerade ihn dazu, seine Brüder und Schwestern im Glauben zu stärken. Vergleiche Lukas 22,32. Ihm hat er, wie wir im Evangelium gehört haben, die Schlüssel übergeben, um die Türen zu öffnen, die zur Begegnung mit dem Herrn führen, und die Macht zu binden und zu lösen, die Brüder und Schwestern an Christus zu binden und die Knoten und Ketten ihres Lebens zu lösen. Vergleiche Matthäus 16,19. All das war nur möglich, weil, wie die erste Lesung erzählt, Petrus zuerst befreit wurde. Die Ketten, die ihn gefangen halten, werden zerbrochen. Und genau wie in der Nacht der Befreiung der Israeliten aus der Sklaverei in Ägypten wird er aufgefordert, schnell aufzustehen, sich zu gürten und seine Sandalen anzuziehen, um hinauszugehen. Und der Herr öffnet ihm die Türen weit. Vergleiche Apostelgeschichte 12, 7-10. Es ist eine neue Geschichte der Öffnung, der Befreiung, der zerbrochenen Ketten, des Herauskommens aus einengender Gefangenschaft. Petrus macht diese Ostererfahrung. Der Herr hat ihn befreit. Auch der Apostel Paulus erlebte diese Befreiung durch Christus. Er wurde von der bedrückendsten Sklaverei befreit, nämlich der seines eigenen Ich. Und aus Saulus, das ist der Name des ersten Königs von Israel, wurde Paulus, was kleiner bedeutet. Er wurde auch von dem religiösen Eifer befreit, der ihn zu einem glühenden Verfechter der überkommenen Traditionen gemacht hatte.
vergleiche Galater 1,14, und zu einem gewalttätigen Verfolger der Christen. Er wurde befreit, die formale Befolgung der Religion und die verbissene Verteidigung der Tradition hatten ihn starr werden lassen. Anstatt ihn für die Liebe zu Gott und zu seinen Brüdern und Schwestern zu öffnen, er war ein Fundamentalist. Davon hat Gott ihn befreit, zugleich aber verschonte er ihn nicht vor vielen Schwächen und Schwierigkeiten, die seinen Evangelisierungsauftrag fruchtbarer machten, vor den Mühen des Apostolats, vor körperlichen Gebrechen, vergleiche Galater 4, 13-14, vor Gewalt, Verfolgung, Schiffbruch, Hunger und Durst und, wie er selbst erzählt, von einem Stachel im Fleisch, der ihn plagte, vergleiche 2. Korinther 12, 7-10. So verstand Paulus, dass Gott das Schwache in der Welt erwählt hat, um das Starke zu Schanden zu machen, vergleiche 1. Korinther 1, 27, dass wir alles durch den vermögen, der uns stärkt, vergleiche Philipper 4, 13, dass uns nichts jemals von seiner Liebe scheiden kann, vergleiche Römer 8, 35-39. Deshalb hat Paulus am Ende seines Lebens, wie auch die zweite Lesung berichtet, sagen, der Herr stand mir zur Seite und er wird mich allem bösen Treiben entreißen. 2. Timotheus 4, 18. Paulus machte die Ostererfahrung. Der Herr hat ihn befreit. Liebe Brüder und Schwestern, die Kirche schaut auf diese beiden Giganten des Glaubens und sieht zwei Apostel, die die Kraft des Evangeliums nur deshalb in der Welt freisetzen konnten, weil sie zuvor durch die Begegnung mit Christus befreit worden waren. Er hat sie nicht verurteilt, er hat sie nicht gedemütigt, sondern ihr Leben mit Zuneigung und Nähe geteilt, indem er sie mit seinem Gebet unterstützte und sie manchmal ermahnte und wachrüttelte, um eine Veränderung hervorzurufen. Zu Petrus sagt Jesus liebevoll, ich habe für dich gebetet, dass dein Glaube nicht erlischt. Lukas 22, 32. Paulus fragte, Saul, Saul, warum verfolgst du mich? Apostelgeschichte 9, 4. Jesus tut dasselbe auch mit uns. Er versichert uns seiner Nähe, er betet für uns und legt beim Vater Fürsprache für uns ein. Und er weist uns sanft zurecht, wenn wir Fehler machen, damit wir die Kraft finden, aufzustehen und uns wieder auf den Weg zu machen. Vom Herrn berührt werden auch wir befreit. Und wir bedürfen immer der Befreiung, denn nur eine freie Kirche ist eine glaubwürdige Kirche. Wie Petrus sind wir berufen, frei zu sein von dem Gefühl der Niederlage angesichts unseres manchmal erfolglosen Fischfangs, frei zu sein von der Angst, die uns lähmt und ängstlich macht, uns in unseren Sicherheiten verschließt und uns den Mut zur Prophetie nimmt. Wie Paulus sind wir berufen, frei zu sein von der Heuchelei der Äußerlichkeit, frei zu sein von der Versuchung, uns mit der Macht der Welt aufzudrängen, statt mit der Schwäche, die Gott Raum gibt, frei von einer religiösen Observanz, die uns starr und unflexibel macht, frei von zweifelhaften Verbindungen mit der Macht und frei von der Angst, nicht verstanden und angegriffen zu werden. Petrus und Paulus liefern uns das Bild einer Kirche, die uns anvertraut ist, aber vom Herrn mit Treue und Zärtlichkeit geführt wird. Er ist es, der die Kirche führt, einer schwachen Kirche, in der Gott jedoch machtvoll gegenwärtig ist. Das Bild einer befreiten Kirche, die der Welt jene Befreiung vermitteln kann, die sie sich selbst nicht geben kann. Befreiung von Sünde, Tod, Resignation, Ungerechtigkeit und vom Verlust der Hoffnung, der das Leben der Frauen und Männer unserer Zeit belastet. Fragen wir uns heute in dieser Feier und dann danach, fragen wir uns, wie sehr bedürfen unsere Städte, unsere Gesellschaften, unsere Welt der Befreiung?
Wie viele Ketten müssen gesprengt und wie viele verriegelte Türen müssen geöffnet werden? Wir können an dieser Befreiung mitwirken, aber nur, wenn wir uns zuerst selbst von der Neuheit Jesu befreien lassen und in der Freiheit des Heiligen Geistes wandeln. Heute erhalten unsere Mitbrüder Erzbischöfe das Pallium. Dieses Zeichen der Einheit mit Petrus erinnert an die Sendung des Hirten, der sein Leben für die Herde hingibt. Indem er sein Leben hingibt, wird der von sich selbst befreite Hirte zu einem Werkzeug der Befreiung für seine Brüder und Schwestern. Bei uns ist heute die Delegation des Ökumenischen Patriarchats, die zu diesem Anlass von unserem lieben Bruder Bartholomäus entsandt wurde. Eure geschätzte Anwesenheit ist ein wertvolles Zeichen der Einheit auf dem Weg der Befreiung von der Fremdheit, die die Christen in skandalöse Weise trennt. Danke für eure Anwesenheit. Wir beten für euch, für die Hirten, für die Kirche, für uns alle, dass wir von Christus befreit in der ganzen Welt Apostel der Befreiung sein können.